86 Questions, Past Tense 2 Fragen, Vergangenheit 2 Which tie did you wear? Welche Krawatte hast du getragen? Welche Krawatte hast du getragen? Welches Auto hast du gekauft? Welche Zeitung hast du abonniert? Welche Zeitung hast du abonniert? Who did you see? Wen haben sie gesehen? Who did you meet? Wen haben sie getroffen? Wen haben sie getroffen? Who did you recognize? Wen haben sie erkannt? When did you get up? Wann sind sie aufgestanden? When did you start? Wann haben sie begonnen? Wann haben sie begonnen? Warum sind sie aufgewacht? Why did you become a teacher? Warum sind sie Lehrer geworden? Why did you take a taxi? Warum haben sie ein Taxi genommen? Where did you come from? Woher sind sie gekommen? Woher sind sie gekommen? Where did you go? Wohin sind sie gegangen? Where were you? Wo sind sie gewesen? Wem hast du geholfen? Wem hast du geholfen? Who did you write to? Wem hast du geschrieben? Wem hast du geschrieben? Who did you reply to? Wem hast du geantwortet? Wem hast du geantwortet? 87 87 87 Past tense of modal verbs 1 Vergangenheit der Modalverben 1 Vergangenheit der Modalverben 1 We had to water the flowers Wir mussten die Blumen gießen Wir mussten die Blumen gießen We had to clean the apartment Wir mussten die Wohnung aufräumen Wir mussten die Wohnung aufräumen We had to wash the dishes Wir mussten das Geschirr spülen Wir mussten das Geschirr spülen Did you have to pay the bill? Musstet ihr die Rechnung bezahlen? Musstet ihr die Rechnung bezahlen? Did you have to pay an entrance fee? Musstet ihr Eintritt bezahlen? Musstet ihr Eintritt bezahlen? Musstet ihr eine Strafe bezahlen? Musstet ihr eine Strafe bezahlen? Who had to say goodbye? Wer musste sich verabschieden? Wer musste sich verabschieden? Who had to go home early? Wer musste früh nach Hause gehen? Wer musste früh nach Hause gehen? Who had to take the train? Wer musste den Zug nehmen? Wer musste den Zug nehmen? We did not want to stay long Wir wollten nicht lange bleiben Wir wollten nicht lange bleiben We did not want to drink anything Wir wollten nichts trinken Wir wollten nichts trinken We did not want to disturb you Wir wollten nicht stören Wir wollten nicht stören I just wanted to make a call Ich wollte eben telefonieren Ich wollte eben telefonieren Ich wollte eben telefonieren Ich wollte ein Taxi bestellen Ich wollte ein Taxi bestellen Actually, I wanted to drive home Ich wollte nämlich nach Haus fahren Ich wollte nämlich nach Haus fahren I thought you wanted to call your wife Ich dachte, du wolltest deine Frau anrufen Ich dachte, du wolltest deine Frau anrufen Ich dachte, du wolltest die Auskunft anrufen Ich dachte, du wolltest die Auskunft anrufen Ich dachte, du wolltest die Auskunft anrufen Ich dachte, du wolltest eine Pizza bestellen Ich dachte, du wolltest eine Pizza bestellen 88 88 Past tense of modal verbs 2 Vergangenheit der Modalverben 2 My son did not want to play with the doll. Mein Sohn wollte nicht mit der Puppe spielen. Mein Sohn wollte nicht mit der Puppe spielen. My daughter did not want to play soccer. Meine Tochter wollte nicht Fußball spielen. Meine Tochter wollte nicht Fußball spielen. My wife did not want to play chess with me. Meine Frau wollte nicht mit mir Schach spielen. My children did not want to go for a walk. Meine Kinder wollten keinen Spaziergang machen. Meine Kinder wollten keinen Spaziergang machen. They did not want to tidy the room. Sie wollten nicht das Zimmer aufräumen. Sie wollten nicht das Zimmer aufräumen. They did not want to go to bed. Sie wollten nicht ins Bett gehen. Sie wollten nicht ins Bett gehen. He was not allowed to eat ice cream. Er durfte kein Eis essen. Er durfte keine Schokolade essen. Er durfte keine Schokolade essen. Er durfte keine Bonbons essen. Er durfte keine Bonbons essen. Ich durfte mir etwas wünschen. Ich durfte mir etwas wünschen. I was allowed to buy myself a dress. Ich durfte mir ein Kleid kaufen. Ich durfte mir ein Kleid kaufen. Ich durfte mir eine Praline nehmen. Ich durfte mir eine Praline nehmen. Were you allowed to smoke in the airplane? Durftest du im Flugzeug rauchen? Durftest du im Flugzeug rauchen? Dürftest du im Krankenhaus Bier trinken? Durftest du im Krankenhaus Bier trinken? Were you allowed to take the dog into the hotel? During the holidays, the children were allowed to remain outside late. In den Ferien durften die Kinder lange draußen bleiben. They were allowed to play in the yard for a long time. Sie durften lange im Hof spielen. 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 89 89 89 Imperativ 1 Imperativ 1 Imperativ 1 You are so lazy. Don't be so lazy. Du bist so faul. Sei doch nicht so faul. Du bist so faul. Sei doch nicht so faul. You sleep for so long. Don't sleep so late. Du schläfst so lang. Schlaf doch nicht so lang. Du schläfst so lang. Schlaf doch nicht so lang. You come home so late. Don't come home so late. Du kommst so spät. Komm doch nicht so spät. Du kommst so spät. Komm doch nicht so spät. Du sprichst so leise. Sprich doch nicht so leise. Du sprichst so leise. Sprich doch nicht so leise. You drink too much. Don't drink so much. Du trinkst zu viel. Trink doch nicht so viel. Du trinkst zu viel. Trink doch nicht so viel. You smoke too much. Don't smoke so much. Du rauchst zu viel. Rauch doch nicht so viel. Du rauchst zu viel. Rauch doch nicht so viel. You work too much. Don't work so much. Du arbeitest so viel. Arbeite doch nicht so viel. Du arbeitest so viel. Arbeite doch nicht so viel. You drive too fast. Don't drive so fast. Du fährst so schnell. Du fährst so schnell. Fahr doch nicht so schnell. Du fährst so schnell. Fahr doch nicht so schnell. Get up, Mr. Miller. Stehen Sie auf, Herr Müller. Stehen Sie auf, Herr Müller. Sit down, Mr. Miller. Setzen Sie sich, Herr Müller. Remain seated, Mr. Miller. Bleiben Sie sitzen, Herr Müller. Be patient. Haben Sie Geduld. Haben Sie Geduld. Take your time. Nehmen Sie sich Zeit. Wait a moment. Warten Sie einen Moment. Be careful. Seien Sie vorsichtig. Be punctual. Seien Sie pünktlich. Seien Sie pünktlich. Don't be stupid. Seien Sie nicht dumm. Seien Sie nicht dumm. 90 90 90 Imperative, 2 Imperativ, 2 Imperativ, 2 Shave Rasier Dich. Rasier Dich. Rasier Dich. Wash yourself. Wasch Dich. Wasch Dich. Comb your hair. Käm Dich. Käm Dich. Ruf an. Ruf an. Rufen Sie an. Ruf an. Rufen Sie an. Begin. Fang an. Fangen Sie an. Fang an. Fangen Sie an. Stop. Hör auf. Hör auf. Hören Sie auf. Hör auf. Hören Sie auf. Leave it. Lass das. Lassen Sie das. Lass das. Lassen Sie das. Say it. Sag das. Sagen Sie das. Sag das. Sagen Sie das. Buy it. Kauf das. Kaufen Sie das. Kauf das. Kaufen Sie das. Never be dishonest. Sei nie unehrlich. Sei nie unehrlich. Sei nie unhöflich. Sei nie frech. Sei nie frech. Never be impolite. Sei nie unhöflich. Sei nie unhöflich. Always be honest. Sei immer ehrlich. Sei immer ehrlich. Sei immer nett. Always be polite. Sei immer höflich. Hope you arrive home safely. Kommen Sie gut nach Haus. Kommen Sie gut nach Haus. Take care of yourself. Passen Sie gut auf sich auf. Do visit us again soon. Besuchen Sie uns bald wieder. Besuchen Sie uns bald wieder.